trauriger Anlass, wir haben es vorher schon gehört. Merle Haggard hat uns verlassen, eine der absoluten Legenden der Country-Musikszene. Wenn sein Name fällt, immer wieder schmunzeln. Nicht weil er gestorben ist jetzt, sondern ich muss immer an ein E-Mail vom Helmut Mitterecker denken, das er mir geschrieben hat vor etlichen Jahren, als er mit den Phantoms of the Opry in der No Name City auftreten sollte, wo er dann mir geschrieben hat, dass als Phantoms of the Opry eigentlich nur auftreten als Begleitband für amerikanische Größen oder für Stars der Country-Musikszene, und er wollte anfragen, ob ich den Stargast mimen würde. Wenn nicht, dann müsste er Second Best den Merle Haggard fragen. Von daher die Verbindung. Und weil es natürlich eine schlimme Sache ist, ein Lied von ihm und das auf speziellen Wunsch auch von den Navas und vom OMCCA. Liebe Grüße an euch alle. Ich probier's, ich weiß, ich bin bei Weitem kein Merle Haggard. We don't smoke marijuana in Muskogee. We don't take our trips on LSD. We don't burn our drift cars down on Main Street. But we like living right and being free. We don't make a party out of love, but we like holding hands and pitching food. We don't let our hair grow long and shaggy like the hippies out in San Francisco do. And I'm proud to be an Okie from Muskogee, a place where even the squares can have a ball. Still wave old glory down at the courthouse. White lightning's still the biggest thrill of all. Leather boots are still in style if a man needs footwear. Beaten Roman sandals won't be seen. Football's still the roughest thing on campus. And the kitty is still respected on college beans.